Eine neue Welt Ich bleib' in meiner Mitte, beobachte die Schuhe, durchdrungen von Vertrauen, lass' ich den Atem fließen, zur Quelle und zum Herz der Erde. Bin ganz verbunden, geborgen und in Sicherheit. Nichts kann mich ihr entreißen, weil ich die Teile sehe, die sich zusammenfügen. Und wenn die Angst dann doch mal kommt, schau' ich ihr in die Augen, nehm' sie an den Händen und in mein Herz hinein. Ich bin niemals allein. In mir ist Freude, Dankbarkeit, denn endlich gehen wir heim. Wir, die die Chance nutzen und aus dem Chaos eine neue Welt erbauen. Ingo兒 Im Im